Hi Leute, heute fange ich an, das Fahrrad für meine Tochter aufzubauen. Und zwar, sie ist aus ihrem alten Fahrrad herausgewachsen, das ist hier zu klein. Und ja, es wird Zeit für sie für ein neues Fahrrad, und das habe ich mir gedacht, okay, ich habe noch den alten Rahmen für das Fahrrad meines Sohnes auf dem Dachboden, habe ich mir damals extra nicht verkauft, nicht weggeschmissen, sondern gelassen, weil ich halt eben im Hinterkopf behalten habe, dass es vielleicht dann was für meine Tochter sein wird. Und genau, das ist ein Scott Voltage YZ2. Es ist ein S-Rahmen, gedacht für 26 Zoll Laufräder. Und genau, ich habe das ein bisschen demontiert schon. Ich habe die Schaltung runter, ich habe die Bremsen runter. Als nächstes kommt jetzt noch die Gabel runter. Ich schmeiß meine Sachen ungern weg, also es sei denn, die sind natürlich verranzt, dann verschlissen, dann kommen die natürlich auch im Müll. Im Falle eines Tausches, ja. Wenn mir ein Teil nicht gefallen hat, dann, und ich habe es getauscht, das war nicht unbedingt zum Verkaufen geeignet, dann habe ich die dann meistens behalten. Im Hinterkopf eben, dass es dann auf ein Jugendbike draufkommt für meine Kinder. Und das versuche ich jetzt hier zu verbauen. Das werden 26 Zoll Räder mit Scheibenbremsen. Und zwar ist dieser Laufradsatz von dem Mountainbike von meiner Frau damals, das ist ein Hardtail gewesen von Ghost. Die Beschriftung ist noch auf den Laufrädern, ich weiß nicht, vielleicht Scott und Ghost passt vielleicht nicht so da drauf, aber ja, vielleicht durch die Beschriftung runter. Das sind auf jeden Fall Alex Rims Felgen, die sind jetzt nicht so der Hit, aber für ein Jugendbike vollkommen ausreichend. Die Narben ja, würde ich wahrscheinlich überholen, aber das wird schon gehen. Es wird auf jeden Fall besser, als es damals vom Werk kam, das Bike. Von daher alles gut. So, als nächstes oder als erstes, besser gesagt, ein bisschen demontiert habe ich das. Jetzt baue ich noch die Gabel ab. Das ist ein semi-integriertes Ricci-Kugellager, ein offenes, kein industriegelagertes Kugellager. Das mache ich sauber, das ist noch in Ordnung, nichts rostig, nichts verbogen. Die Laufflächen sehen auch noch ziemlich gut aus. Von daher werde ich das behalten. Das Fahrrad ist wirklich nicht viel gelaufen. Das war damals ein junger Spund, bei dem ich es für meinen Sohn abgekauft habe. Der hat es zwar nicht gut gepflegt, aber die meisten Sachen habe ich sowieso getauscht. Und der Rahmen ist nicht gebrochen, nicht verbogen. Von daher alles im grünen Bereich. So, zum Reinigen von Kugellagern verwende ich meistens entweder WD-40 oder irgendein günstiges Multifunktions-Ölspray. Ja. Tue ich einsprühen, damit sich das ganze Fett, was sich so ein wenig verharzt hat, dass das ein wenig gelöst wird, und dann kann man das abwaschen. Vorbau noch sauber machen, damit auch hier kein Dreck zu Knallgeräuschen führen kann später. So, als nächstes bereite ich die Gabel vor. Das ist nichts Besonderes, das ist eine RST, ich glaube, das war eine 80er, doch 100 mm Dilat T, also das ist eine Stahlfeder gefederte Federgabel. Die wird schon ihren Zweck erfüllen. Sauber machen. Mal schauen, wie lange die läuft, ansonsten kommt halt
vielleicht eine neue Gabel drauf. Aber die sollte schon ihren Dienst machen. In 2 Jahren ist meine Tochter auch aus diesem Fahrrad herausgewachsen. Und dann gibt es sowieso wieder ein neues Projekt. So. Etwas Schmiermittel rein. Lagerfett wäre angebracht. Schönen Schmierfilm drauf, damit es über die Zeit, wo es dann verbaut ist, kein Rost ansetzen kann. So, an dem Konus, der ist in dem Fall aus Kunststoff, ist ein Schlitz. Und der Schlitz sollte entweder nach links oder nach rechts gucken, niemals nach vorne oder nach hinten. Das kann dazu führen, dass erstens der Konus verschleißt und es kann zu Knarzgeräuschen führen. Knarz, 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 ihr wisst Bescheid. Einer macht Knarzgeräusche am Fahrrad. Und ich hasse Knarzgeräusche am Fahrrad. Aber ich werde definitiv einen neuen Steuersatz hier bestellen, das so nicht, aber ich baue das erst einmal so zusammen und dann im späteren Verlauf perfekt. Perfekt. Ungefähr so. Das sind jetzt keine Original-Spacer, das sind jetzt von einem Fremdfahrrad und zwar der Marke Focus. Das ist ja jetzt wurscht. Das ist zwar Scott, jetzt steht hier Focus drauf, ist egal. Soll ja keinen Schönheitswettbewerb gewinnen, sondern für meine Tochter perfekt zum Fahren sein. Ich habe mich entschieden, das Gabelrohr nicht zu kürzen, weil ich der Meinung bin, dass meine Tochter noch ein bisschen wächst und ich dann somit die Möglichkeit habe, nach oben oder unten zu variieren, ohne es zu bereuen. Von daher, aus diesem Grund habe ich mich entschieden, das Gabelrohr nicht zu kürzen. Dann habe ich mir gedacht, dass hier hydraulische Bremsen drauf kommen. Und zwar die Avid Juicy Elixir 1. Das habe ich auf meinem ersten Mountainbike damals drauf gehabt und das waren echt, also ich muss sagen, das waren gute Bremsen. Also klar, die liegen jetzt schon ein paar Tage in dem Karton drin und ich denke mal, ja, die haben ziemlich viel Wasser gesaugt. Also ich werde sie auf jeden Fall erstmal entlüften müssen. Mal kurz zum Testen. Da der Rahmen für Felgenbremsen ausgelegt war und zwar über Bowdenzug, möchte ich hier jetzt in die Bowdenzugaufnahme ein paar Löcher rein dremmeln, fräsen, um da einen Kabelbinder durchzubringen für Hydraulik.
Shimano Diore Schaltung 3x10. Ich denke mal, das wird allemal reichen, mein Töchterchen. So, dann brauche ich eine Schelle. Adapter für den Umwerfer habe ich ein paar. Jetzt muss ich nur noch ausmessen, was das für ein Durchmesser von dem Güterrohr ist. Und zwar ist das 31,8. So, ich mache Schluss für heute. Was habe ich gemacht? Ich habe die Bremsleitung für meine hydraulische Bremse verlegt. Und zwar, wie ihr seht, habe ich hier praktisch in die Bremsbautenzugaufnahme vorne und hinten habe ich ein kleines Loch reingefräst, um eben die Leitung mit einem Kabelbinder zu befestigen. So kann ich im späteren Verlauf, wenn ich dann sage, okay, da kommt jetzt doch eine andere Bremse drauf, eine V-Brake-Bremse, was ich bezweifle, aber ich kann es dann halt wieder umbauen. Ich habe jetzt die Gangschaltung erstmal provisorisch schon mal auf den Griff geschoben, habe die Gangschaltung für die Kettenblätter vorne habe ich schon mal verlegt, auch schon gespannt, sollte einigermaßen passen, werde es dann aber nochmal nachjustieren müssen, das ist klar. Jetzt gehe ich nur noch auf das hintere. Mache das immer so, dass ich hier ein bisschen Fett reindrücke. Nicht viel, also wirklich ein bisschen, einen kleinen Sprutz. Und dann nehme ich Multifunktionsöl oder ihr könnt WD-40 nehmen. Und dann sprühe ich wirklich ein bisschen was rein, um das Ganze zu verflüssigen. Das hat den Vorteil, dass der Bautenzug halt eben geschützt wird vor Nässe, Feuchtigkeit und somit dann auch nicht mehr so anfällig ist fürs Rosten. Ja? Eins, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 und der 10. Die Kette muss gekürzt werden, und zwar machen 2 Glieder. So, jetzt sollte das Ganze jawohl. Jetzt läuft das alles einmal frei. Und da ist noch Platz. Kann man so den Käfig nicht abreißen. Sauber machen noch.
Finito! In dem Sinne, bleibt gesund, kümmert euch um eure Bikes und falls ihr irgendwelche Fragen habt, der André ist da und tschüss!